Single Arm Pull Downs im Sitzen. Nimm deine Füße zusammen und nimm sie ganz ran, sodass deine Oberschenkel und deinen Bauch berühren. Atme einmal ganz aus, binde den Stack, halte den Stack und dann fang an zu ziehen. Full Range of Motion. Lass nach oben einen Reach zu und nach unten lässt du dein Schulterblatt um den Oberkörper rumgleiten. Halte während du ziehst den Kontakt zwischen Bauch und Oberschenkel, leh dich nicht nach hinten. Keep breathing. Keep breathing. Keep breathing. Keep breathing.